Das Smartphone von Jolla ist bereits seit Dezember erhältlich. Für 400 Euro bekommt man ein Handy, das etwas anders ist als Galaxy, iPhone und Co. Wir konnten uns das Jolla Phone auf dem MWC ansehen und zeigen euch, was es so anders macht. Von den technischen Spezifikationen her ist das Jolla Smartphone ein Mittelklassegerät. 4,5 Zoll Display mit einer Auflösung von 540x960 Pixeln, ein Dual-Core-Prozessor mit 1,4 GHz Taktfrequenz und eine 8-Megapixel-Kamera auf der Rückseite. Soweit nichts Besonderes. Unterschiede findet man aber im Betriebssystem. Jolla setzt auf eine Eigenentwicklung namens Sailfish OS, bei der es sich um eine Weiterentwicklung des Nokia-Betriebssystems MeeGo handelt. Das wird vor allem in der Bedienung deutlich. Es braucht einige Zeit, bis man sich auf dem neuen System zurechtgefunden hat. Wenn es dann aber soweit ist, findet man an jeder Ecke Details, an denen man sieht, dass Jolla sich viele Gedanken gemacht hat und mit viel Herzblut bei der Sache ist. Zudem bekommen Nutzer auch die Möglichkeit, auf Android-Apps zuzugreifen. Ein weiteres Unterscheidungsmerkmal, das das Jolla Phone von der Masse abhebt, ist die Optik. Das Gehäuse besteht aus zwei Teilen, was einem Sandwich ähnlich sieht. Was neu ist, ist, dass man dem Nutzer die Möglichkeit gibt, mit der Rückseite sein Smartphone individuell zu gestalten. So lassen sich beispielsweise mit ein wenig Bastlererfahrung NFC, eine Spule fürs kabellose Laden oder andere Sensoren, Chips und Leuchtdioden einbauen. Ein Beispiel, das Jolla auf dem MWC lieferte, war ein Angry Birds Backcover. Mittels eingebautem NFC-Chip werden nach dem Aufsetzen die Optik der Nutzeroberfläche sowie die Hintergründe und der Klingelton geändert. Der Preis von 400 Euro ist zwar etwas happig, zumal die verbaute Hardware nicht unbedingt die beste ist, was aber nicht heißt, dass die Bedienung ruckelig vonstatten geht oder die Kamera schlechte Fotos schießt. Alles in allem ist das Jolla Smartphone ein interessantes Gerät für Individualisten und Nutzer, die mal etwas anderes ausprobieren wollen.